Goedemorgen alle. Welkom hier. Ik freue mich, hier alle te zijn. Ik freue mich, dat we kunnen top zijn in Gods huis. En dat we ons aan zich willen opbouwen. Met middelen, met gebedevrouwen, met dingen wat andere mensen beleven. En met dat zijn we de afhankelijkheid einer van de anderen. We zijn dat we kunnen helpen zijn einer van de anderen. En dat is zeer veel waard. Je mag je ons alleen afhouden van zelfs door zijn. Je weet ja veel wie God zijn zijn. Je weet ja veel wie dat we voor anderen kunnen zijn. Maar het is immer veel waard top te zijn. Het is immer veel waard ons nemen te laten wat God voor ons heeft en wat hij van ons wil. En dat is ook vandaar mijn verlangen. Dat we alle worden kunnen gezegend zijn. Gezegend worden door dat wat God zijn woord ons leren wil. En dat we kunnen. Wanneer we van hier gaan, of wanneer we ram in de omgeving zijn. Dus Jake al met ze willen verreizen en manche andere mensen zijn. Vielleicht gaan ze wat van hen en Geschwister en dat wat gaan en zijn zijn. En dat helpt zoveel, wanneer we dat weten, dat we gaan naar de kerk, waar we thuisgehören. We zijn een groep wat ons tophouden doen, wat ons bijstaan doen, wat ons zijn doen. Dat is een zeer grote zegen. En dus ik persoonlijk zeer dankbaar voor en ik voel dat je dat alle zijn, dat is zeer veel waard. Als ik nadenk dat dan vandaag waar wat met te doen, ik heb al langere tijd aan gedacht dat je was het van openbaring te predigen. En ik wil vandaag daarmee aanvangen. Ik weet niet waar weet ik waar, wens ik heb maar zo en zoveel verständnis van dat boek. Maar we kunnen daar nog zeer veel van leren en ik wil mij opstellen en dat God kan mij gebruiken. Wanneer we kijken dan in Openbaring, die eerste kapitel, de derde vers, daar zegt het zo staat. Selig is die dit profetenboek las en ook die dat horen en zich daaraan houden. Wat daarbij geschreven staat, wils de tijd is bald hier. So we zingen hier in this vers een paar dingen. Het zegt gelijkelijk, dat die mensen die dit boek lezen, dan die kunnen zich gezegend voelen, die kunnen opgebouwd worden, die kunnen gestärkt worden. En dan zegt het, wer daarbij lezen dat, oder wer dat horen dat, beides. Wer het niet leest en die hoort het aber van anderen, die kan ook gezegend worden. En het andere ding wat het zegt, dat is vielleicht niet graag in dit vers, dat is in de 19e vers, daar zegt het, nu schrijf wat u gezien hast, wat nu is en wat nog later komen zal. So, hier zegt het, wat nu is en wat nog later komen zal. En zo, wanneer ik dit boek lezen doe, en besonders nu de laatste week, wat ik me daar had meer nengelaten, dan op eenmaal word ik aan hoeveel dit boek zich met de Bijbel gans verbinden deed. Hoe dingen toepassen doen van wat al in andere boeken geschreven is, en vielleicht besonders in Psalmen en in Jesaja en vielleicht in Daniel. Ik heb me daar beschäftigt met de eerste kapitel in dit boek door deze week. Maar wanneer zich dat zo nanloten deed, en nadenken dat, wat is de bediening van dit boek, wat wil Jezus beschikken, dat zegt ons dat God schickt een engel, Johannes deze boodschap met te delen. En dan lezen we ons hier, wat nu gegenwärtig is, en wat nog later komen wordt. Zodat beides toe in een boek beschreven. En zo, we willen dus in het eerste kapitel van der onze even gaan en zeggen wat we ervan leren kunnen. En dan later wil ik nog some meer van dat, want de nächste gelegenheid heb wil ik some meer van dit boek metdelen. Ik word het nu al aan aanvang zeggen dat ik word het niet kapitel voor kapitel doorgaan zo staat. Maar we willen dan nog zoveel als God mij schenken, dat we zeggen wat we er kunnen van leren. Want het zeggen dat wer dit boek lezen deed, wer dat horen deed, dan
denke ich an mich selbst, drei, als ich noch jung war und dann ein gewässert in der Buch lesen wollte, dann krieg ich vielmals diese Angstgefühl, wo du für schreckliche Dinge in der Buch beschrieben sind, wo da noch kommen wollen und wo die alle sich wollen rannehmen. Und dort ist alle abgeschrieben. Und dann wundert einer manchmal, wo das alle wird uitkommen und wo das alles wird mit sich bringt. Zoals ik al zei, ik wil niet veel in de details nemen wat im Kommen ist, aber wir können sehr viel von dort lernen, was du ist und was wir sein können, was uns was kann zum Sehen sein und was wir verstehen können. Weißt du, sind doch viele Dinge in das Buch, das uns sehr klar und deutlich ist, plus mit das überlesen. Und dort ist, wo wir uns wollen mit beschäftigen. So, wenn wir anfangen dann in den ersten Vers in Offenbarung 1, sagt er, dit ist die Offenbarung, die Gott, Jesus Christus gibt, seine Diener zu wiesen, was in Karten passieren muss, und er schickt seinen Engel nur seinen Diener, Johannes, an das mitzuteilen. So, wir sagen hier ein paar Dinge in diesem Vers, dass Gott gibt Jesus Christus Offenbarungen und die fehlt seine Diener mitzuteilen. Das sagt seine Diener dort mitzuteilen. Und wir weten, wenn wir wiederkommen, dass das Buch wird noch die 7 Gemeinden geschrieben. Du wirst Lothar noch mehr von haben. Aber hier sagt es, dass Gott, Jesus Christus, eine Offenbarung geben, dass seine Diener dort mitzugeben. Und dann schrift Lothar von den Engeln, von den Stieren und von den Lampenholer und was die Bedingungen sind. Aber hier sagt er, dass seine Diener fehlt diese Nurreich. Diese Begebung, die fehlt, seine Diener, die hier auf dieser Erde bestehen können im Kampf, nicht nullloten im Kampf, nicht gleichzeitig werden, nicht Dinge bloß entdautig werden. Und all die Dinge sei wie, wenn wir wieder lesen, dass Jesus ist dort, der Gott ist dort wichtig, dass Jesus das antwortet, dass seine Diener dort fehlen wird. Und ich glaube, Jesus wisst dort, aber das ist hier geschrieben, dass Gott Jesus Offenbarungen, was seine Diener hier auf dieser Erde fehlen wird. Und so, wir sind hier von der und auf dieser Erde und wir anerkennen uns dafür, dass Jesus ist der Rader, Jesus ist der unsere Sünden vergeben hat, was wir Luther auch wollen sein, und uns fehlt diese Nurreich. Und wenn wir in großen Ganzen kicken, wenn beobachten, das Wort Prediger predigen und würde sich nennen lassen, dass nicht sehr vielmals dort von dem Buch gepredigt wird. Und das ist nicht ein Wunder. Aber danach ist es wichtig, dass wir uns mit uns nennen lassen und lernen, was hier geschrieben steht. So, das sagt in den ersten Vers, dass das Wort, was der Mitteilen fehlt, was in Karten passieren wird. Und ich dachte, verschiedene Wege nennen, was ich meinen können und was Jesus kriegt in seinen Hort, als das sagt, was in Karten passieren muss. Und wir wissen, dass Jerusalem wie all versteht, als diese Botschaft nur Johannes kam, und das wird Luther auch abkommen. Und dann sagt er in den zweiten Vers, dass dort Gottes Wort und Jesus Christus sein Zeugnis und alles, was er sagt, betekent hat. So, das Zeugnis, Jesus Christus hat ein Zeugnis für Leben. Er wir ein Zeugnis hier bei ihr für Verratung. Und das er dort betekenen wird. Er betekent hat, und mit dieser Botschaft, was er seine Diener geben hat, bestärkt hat, dass er dort, was er für ein Zeugnis gewesen wie hier auf dieser Erde. In der 3. Vers los ich werde noch einmal überlesen und sagen, seilig ist die, die dit Prophetenwoord las, en ook die dort hören und sich daran houden. Wat er bij geschreven staat, wils de tijd als Bild hier. Und wir weten dat, wenn wir das wollen,
wieder überlesen, dass die Schrift einmal, dass Jesus sagt, dass ich war wahrer kommt. In 1. Kapitel, glaube ich, ist es 3-mal ban, oder vielleicht sogar 4-mal, dass er wird wahrer kommt. Jesus, der fuhr im Himmel, als er sein Dienst hier bei ihr vorig hat, fuhr er im Himmel, und als die Jünger alle so am herankicken, dann kommen die Engel und sagen sie, dass Jesus wird so wahrer zurückkommen, als er in dem Himmel fuhren. Und nun, dass diese Botschaft, diese Nachricht, nur die Kirchen schicken, der Johannes, dann wird er dort wahrer mehrmals abheben, dass ich wahrer kommt. Ich sind die, die kommen wird. Und so, wir wollen nicht nur in Angst sein, was alles passieren wird in der Welt, wo schwierig die Zeit kann werden, ab diese Erde, und als wir werden gemerkt worden oder nicht, das ist nicht, wo wir uns wollen nennen. Als das passiert oder nicht, das ist nicht das Wichtigste. Wenn wir weiten dort, wir sagen dort, dass die Menschen, die vor uns gelebt haben, die sind gestorben. Und so wollen wir eure Leute auch an der Reihe sein, dass wir nicht mehr mang diese lebende Menschen sind. So, du weißt, das nicht das Wichtigste uns, du zu denken, als wir wollen leben bleiben, oder als uns wollen dort merken, oder nicht. Dort ist so, was uns Fleisch schreien wird. Und das ist ganz normal. Aber dort ist nicht, wo wir uns wollen, so sehr vertiefen, was wir alles würden kennen, begegnen, was uns alles könnte passieren. Aber viel doller, weil wir uns dann anlassen, dass der dritte Vers sein, dass glücklich ist derjenige, der sich beschäftigt mit dort, was Gott seine Botschaft zu uns ist. Was sein Wort zu uns ist. Was seine Erklärungen, Offenbarungen zu uns sind. Und so, je mehr wir uns da wollen anlassen, je mehr wir dort wollen lesen und uns damit beschäftigen, je wertvoller wird uns das wollen. Und dort ist mein Verlangen für von der und auch, dass wir wollen ein größeres Interesse kriegen in das Buch. Und wir haben vielleicht all. Und uns geht es vielleicht auch schon, die Band zu lesen. Aber einer hier wahre seine Ausdrücke, das ist ein Buch, das kann ich bloß nicht verstehen, deswegen lese ich das nicht. Aber wenn wir anfangen, auf einmal das Buch mit den anderen Becher taub zu flechten, und kijken, wat zijn onzwingen geschreven, wat krijgt met dit mitstemmen, dann auf einmal dann heeft dat een groter getraag. En wat de boodschap ons te leren heeft, wat er ons te zeggen heeft. So, dann geht er wieder. Nu hebben we de eerste 3 Versen ganz kort een beetje bekeken. Dit is een Anspornung an uns, ein Denken haben, was von Zeugnis Jesus ab diese Erde gewast ist. Und dann geht er eben nur der 4. Vers, das ist eine Begrüßung für die Gemeinde, wo das Brief angeschrieben wird. Und es sagt in der 4. Vers, Johannes schrift dit nur die 7 Gemeinden in Asien. Gnade und Friede von dem, der du ist, der du wir, und der du kommen wird, und von den 7 Geister für seinen Thron. So hier haben wir mehrere Dinge, von wem dieser Gnadewunsch oder das Friedenswunsch zu der Gemeinde kommen wird. Da hat das mehrere Wege betekent. Das ist ein Gruß an die Gemeinde, das ist ein Gruß, ein Friedensgruß, was er soll abbühen sein, und soll abtragen sein. Und das sagt das Erste, der du ist. Jesus ist. Und das betekent uns, Jesus sei klar. Und es sagt, das Gruß kommt von dem, der du ist. Und dann, das nächste sagt, der du wir. Und andere wird sagen, der hier auf diese Erde wir, was persönlich hier wir, was der Leiden durchging und kriegt, was sein Blut vergeten der und kriegt, damit wir können gerat sein. Der bestellt seine Gemeinde von ihnen zu reißen. Er wünscht ihnen, diese Gnade und Friede wird mit ihnen sein und wird mit ihnen leben. Dann sagt er, und ich sage auch die, von wo das Gruß kommen, der in eine Wolken wird wahrkommen. Hier betekent das nicht, dass er in eine Wolken wird kommen, aber er betekent das hier, dass ich sage die, der kommen wird.
Je kan abrechnen, de komt de dag dat ik komen word. Nog is het niet door, maar de komt de dag dat ik word van Himmel kom. En dat weet we nu wat hij komt naar zijn gemeinde. Hij wil zijn gemeinde hier uitholen en bij zich im Himmel hebben. En dan zegt het nog een, van wo das Gerüst kommen, en dat zegt het, en van de 7 Geister voor zijn troon. Wat zijn deze 7 Geister? Wat wil hij zeggen met dit, wanneer hij zegt dat dit Gerüst komt van de 7 Geister, die voor God zijn troon zijn? Je hebt het vielleicht alle klar, wanneer deze 7 Geister zijn. Aber das betekent hier in diesem Kapitel nicht einzelweise. Aber wenn wir dann würden gehen, wir werden es ein paar Mal Versen dazu lesen, und vielleicht kann uns dort deutlich werden, was er meint mit diesen 7 Geister. In der 3. Kapitel, in die 1. Versen Offenbarung, da sagt es dit. Und den Engel von der Gemeinde in Sardis schrieb, dit sagt der Gott seine 7 Geister in de 7 Stierens hat. So hier redet, dat heeft hij gezegd, dat God zijn 7 Geister heeft. En dat weet wie, dat betekent op Jezus. En dan in de 5. Kapitel, in de 6. vers, daar zegt het, en ik kijk en zag tussen den troon en de 4 tieren mangt de Altestag een lam stonden, dat het zo zag als wanneer dat weer geslagen worden. Dat had 7 Hörner en 7 Augen, dat zijn God zijn 7 Geister. Hier zegt het, dat had 7 Hörner en 7 Augen, en dat zijn God zijn Geister, die over deze ganze wereld geschickt zijn. So, dit geeft ons een klein meer den indruk, dat dit is Jezus met zijn leren, met zijn leren wat hij ons openbaren wil. Aber das merkt uns das noch nicht sehr klar. Wann sind denn nu krijgt die 7 Geister? Wann sind die Geister, was die betekenen will? Wenn wir dann gehen naar Jesaja, das 11. Kapitel, Jesaja, das 11. Kapitel, Vers 1 und 2, vielleicht will ich noch den 3. Vers lesen, aber hier sagt es, so als ein Aas uit ein Staben Rüt was, wird einer von David seine Nachkommen abkommen, von der Wardel wat komen, wat door wat vrucht trägt. So hier bewijst er dort, dat er wat weer abkommen. En dat is uit David zijn Nachkommen. En hij betekent erop dat Jezus wat zijn. Dan zegt het in het 2. vers, op den wordt den Herren zijn Geist komen. Dan zegt het een Geist met wijsheid. Ein Geist mit Verständnis, ein Geist mit Ruhe, ein Geist mit Kraft und ein Geist, der den Herrn kennen wird. So in anderen Worten, was ein Geist in uns kommt, was den Herrn wird anerkennen und der am ehren wird. Dit zijn een part van de Geister, wat het zegt dat de 7 Geister, die bij Jezus zijn, die voor God zijn troon zijn, want Jezus toe is. Nu dat Jezus toe is. En dan zegt het in de 3. vers, dat dit wordt een Geist zijn, die dem Herrn ehren wordt in een vrede zijn. Ik wil het nog eenmaal lezen, dat zegt, dem Herrn ehren wordt aan een vrede zijn. Zodat dat wordt een Geist, dat is een Geist, wat dat gefällt, wat dat schijnt God te ehren. En zo, wir würden vielleicht ja noch mehr Bibelversen lesen von diesen 7 Geister. Mir hat nu noch eine andere Sprache zu lesen, das hat uns das vielleicht ein klein bisschen klarer zu verstehen können. In der Schlachterbibel, ich glaube es wäre 2000, das sagt mir nicht ganz sicher, aber in der Schlachterbibel, das ist eine Jüdische, da sagt der 2. Vers so steht, der 2. und der 3. Auf denselben wird ruhen der Geist des Herrn, der Geist der Weisheit und des Verstandes, der Geist des Rats und der Stärke, der Geist der Erkenntnis und der Frucht des Herrn,
und sein Wohlgefallen wird erhaben an der Frucht des Herrn. Er wird nicht nach den Augenschein richten, noch nach den Hörensagen strafen. Hij wordt niet, dit is een jes wat bij hem is, die niet hard wat anderen over wem zijn en doen strafen wordt. Maar dit is een jes wat aan hem is, wat verständlich wordt zijn. Die wordt verständig zijn. Die wordt met wijsheid omgaan. En wanneer we dan Jezus zijn leven betrachten, dan zien we dat hij de eerste weer met hem, zoals ons het hier zijn, dat we weer bij Jezus vergat zijn troon met Jezus. En zo, dat is wat komende met hem. En dit zijn de 7 eerste die vergat zijn troon zijn. Deze eerste, die helpen met deze genoeg en grus te de gemeendes met te schrijven. Ze zullen eraan denken dat de grus wat ze krijgen, die komt van wo ons Rade is. Dit grus die komt woher, wo de meer erheen wie als bloos, wanneer ik en du ons begrijpen. Hier weer nog de radung in de ganze leven te de mensheid, wie met deze grus met aangetrokken. En we kunnen vielleicht nog meer door met aantrokken. In de Engelse Bibel en de New King James Version, daar zegt het zo dit. The Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, and the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and the fear of the Lord. His delight is in the fear of the Lord, and he shall not judge by the sight of his eyes, nor decide by the hearing of his ears. So, het betekent dat zo klaar dat we zeggen kunnen dat deze 7 geesten, die zijn een poort van wie ons bekeren, wie voor een Herren leven willen, dan deze 7 geesten zijn een poort, die worden een poort van ons leven. Wils, we krijgen verständnis, we krijgen wijsheid. En Jacobus zegt het, wanneer het aan wijsheid fehlt, dan zullen we God beten en hij wordt ons geven. En hier zegt het dat deze wijsheid, dit verständnis, dit roet, deze kracht, al dat ervoor we met en dem dat we aan Jezus Christus leven doen. En zo dit zijn de 7 geesten wat voor God zijn troon zijn, wat aan ons ontvangen levendig te worden, wat ons ontvangen de freudigheid te geven voor den Herrn te leven. Zo dit is plus een karte grus wat de engel Johannes te geven dat wat naar de gemeente zal gebracht worden. Wanneer we dan naar de 5e vers gaan, in Offenbarung 1, da sagt es, en van Jezus Christus, die in zijn Zeugnis treu ist, hij is de eerstgeborene van de dodes, die wer über de Königs op de Erde regiert, en ons Gott wir en ons met zijn ene bloed van onze zinden gewaschen heeft. Dit wil ik eerst al nog aandienen, dat Jezus als deze 7 geesten heeft, als die zijn bloed geven, omdat ik en du kunnen geraad worden. En nu, indem dat ik en du dat aannemen, dan vangen een part van deze 7 geesten aan ons aan levendig te worden. We vangen dat aan te ervaren, we vangen aan te zijn, dat als een natuurlijke mens die in deze wereld leven deed, dan kan ik de geestelijke dingen bloos niet begrijpen. Maar wils ik mij door laat, wils ik God in mijn hart ontvangen laat te regeren, dan vangen deze 7 geesten aan mij aan een poort te worden, en die zijn voor God zijn troon. En wils ik hard, wils ik vars, door zo te leven als de Heer dat hebben wil, dan zie ik immer meer dingen wat de Heer werkelijk gedaan heeft voor mij, en mij wordt dat meer en meer weer. En zo, hier zegt hij dat Jezus Christus is een zeugnis van de eerstgeborene, de red van de Auferstehung, dat hij wordt im Graf gelegd en dan stond hij op. Hij werd de eerste van die opstaan deed, en hij is die de Königs regiert. En zo,
als ich das so überlasse und dann dachte an, er ist der die Königs regiert, und dann wird wir manchmal mit uns Verständnis, was wir haben, anfangen zu denken, dass die Government, die ist bloß sehr reich. Ist solche Dinge tun, das bloß ganz anders als wir würden tun. Und wir vergessen, dass es hier sein, dass Jesus kann danach regieren. Und wir würden manchmal, und das habe ich an mir selbst manchmal gesehen, wenn ich an Restrictions denke, wo wir in den letzten paar Jahren mit gedealt haben, ein Jahr und ein halb, dass ich leicht anfange, negativ zu denken. Und so, wenn ich das Vers hier lese, und dann dachte ich an, ich bin nicht ein reiches Vorbild gewesen. Ich bin nicht reich angestellt, was gegen die Government, wie es sagt hier, dass Jesus Christus die Government oder die Leaders regieren, die hier auf dieser Erde sind. Wann das auch gegen sein Willen ist. Wir weiten, wenn wir lesen dann in Ola Bund eine steht, ich habe den Referenz nicht abgekickt, die Vers nicht abgekickt, aber das sagt, dass Nebuchadnezzar wie Gott sein Diener, und was deut Nebuchadnezzar? Er versteht das Volk Israel. Aber das sagt, dass wir Gott sein Diener. Hier sagt es uns, dass Jesus ist der die Königs auf dieser Erde regiert. Und so, das soll uns die Freudigkeit geben, zu denken, dass wir sind an alle Lehren zufrieden. Wem wir haben den Rara. Wir haben den, der die 7 Gäste für Gott seinen Thron hat. Wir kennen ihn. Wir lassen uns von ihm kontrollieren. Wir lassen uns von ihm regieren. Er ist gestorben. Er lässt sein Blut schaden. Ab ihr, damit dass wir können gerat sein und der dort sind, wie von unseren Sünden rein gewaschen. Dort wird uns verdammt, dort wird uns von Gott trennen, davon sind wir rein gewaschen durch dem, was Jesus für uns getan hat. Und dann in der 6. Vers sagt es, in uns zu Königs und Priester gemerkt hat, Gott seinen Vater zu dienen, den traf alle ihr in Macht in alle Ewigkeit. Amen. An dem, was Jesus für uns getan hat, hat uns als Königs, als Priester gemerkt. Für was sagt er, dass wir den Vater dienen können. Dass wir den Vater dienen wollen, an dem, dass er uns hat als Königs angestellt. Uns als Priester gemerkt hat, hier auf dieser Erde. Und dat wat ik denk dat Jesus is die de Königs hier op de Erde regiert. En ik en du zijn die Gott als König angestellt hat. So, wenn wir das Bild dann randrehen doen, ich rede von den Königs auf dieser Erde. Aber wenn wir das Vers miteinander tragen doen, dann auf einmal sehen wir, dass wir sind für selbst die Königs, die Jesus regieren hat hier auf dieser Erde. Dann ist es auf einmal nicht mehr die Justin Trudeau oder Biden oder irgendwas, wer die Rules zu haben. Dann auf einmal ist uns dort nicht mehr so wichtig. Dann kicken wir auf einmal, oh, ich bin hier als ein König, der von Gott seine Gäste regiert wird und der im brauchbaren Gefäß ist, Gott zu dienen hier auf dieser Erde. Wir können so leicht so ein Vers aus der 5. Vers dann auf einmal sagen, dass es alles gut was er wird und das ist aber nicht die Bedeutung an diesem Vers. Aber wir sind als Königs und Priester gemerkt worden, hier auf dieser Erde, Gott zu dienen. Für Gott dort zu sein. Er will diesen König hier auf dieser Erde regieren. Der soll für ihn ein brauchbares Gefäß sein. Ich glaube, dass es danach so, dass Gott die Königs hier auf dieser Erde regieren wird. Und er stellt die an, wem er will, und er stellt die rauf, wem er will raufstellen. Dort ist danach Gott seine Sache. Und das wollen wir auch alle durchloben. Und wir wollen nicht schlecht gegen die reden. Aber wir wollen dort sein, dass es hier so sagt, in uns als Königs und Priester gemerkt hat, Gott seinen Vater zu dienen.
Gott, seinen Vater, in dem das sagt hier, dass Jesus sein Vater, te dein, den treft alle Macht, den treft alle ihr, gewollt im Himmel auf diese Erde. Treft alle ihr. Er hat uns gereinigt. Er hat uns gewaschen mit seinem Blut. 7. Vers, hier sagt er weiter. Kijk, er kam mit der Wolke. Das ist nicht das zweite Mal in das Kapitel, wo er sagt, dass kijk, ich habe als Priester, als Königs gemerkt, nu denkt mal an, ich komme meine Königs, meine Priester von dieser Erde holen. Ich will an eine Wolke kommen und dann will ich die mitnehmen. Die seine Königs und seine Priester sind. Die das angenommen haben, die sich kann verändern. Die von diesen 7 Gästen für Gott seinen Thron haben und Gebrauch gemerkt und erleben hier auf dieser Erde. Und so, es sagt, kijk, ich komme. Er kommt mit den Wolken. Und am wollen alle Augen sein. Wenn Jesus wird kommen, wir dürfen nicht von der zweifeln, ist Jesus all gekommen oder nicht. Das sagt uns hier, wenn dort was passieren, am wollen alle Augen sein. Du wird keiner zweifeln, ist all gekommen oder nicht. Du wird ganz klar sein. Das wird hier sein. Dann sagt es, auch die, die Arm und die Siedstücken und die Menschen auf die Erde waren, alle über Arm, trürend jammerieren, so soll es sein. Amen. So, das sagt hier, dass die Menschen auf die Erde, und wenn wir das nicht bloß sagen, oh, dann wollen wir noch jammerieren, wenn er was kommt, ich glaube nicht, dass dort kriegt hier die Voll was sein willst. Wir merken uns rein und lernen von ihm. Wir freuen uns von ihm. So, das ich das verstehe, dann meint es hier für die Menschen, die das Geschenk noch nicht angenommen haben. Die sich noch nicht von Gott haben leiden lassen, aber sie Sinnen lassen reinwaschen durch Jesus im Blut. Die waren trürend jammeriert. Und so, das sagt uns hier sehr klar, dass alle Augen waren an sein. Und dann nannte er hier ein Ding ab, wo auch die wird das Spitznamen in Jesus die Sied abspecken, der aus seinem Kreuz hängt. Auch die Person, die den Spitze hat, die wird das sein, dass Jesus kommt nu eine Weile. Aber als ich das so lesen, dann dachte ich eben nur, das sagt alle, und dann nannte sogar den einen ab, was die Spitze gedreht hat. Aber wo wird das einmal sagen, auch die Janja, der hier von deren mit Sinn angeht, auch die, was sich noch nicht hat von der Sinn waschen lassen, auch die wird das sein, dass Jesus kam. Die wollen das alle sein. Da wird keiner sein, der wird sagen, oh, ich weiß nicht, dass das überhaupt so ist. Oder dass Jesus kam. Ich weiß nicht, als ich mich dort verloren komme, was andere Menschen sagen. Da wird nicht so vertwiefelt sein. Da wird klar sein. Alle wollen sie das sein, dass nicht kam Jesus. Und das ist das zweite Mal, was er in das Kapitel abnahm, dass er wird kommen. Er ist der, der kommen wird. Und so, auch der an der Seestück und die Menschen auf die Erde. So, dann können wir uns das nicht anders verstehen merken, als die, die noch in Sinne leben, die sind von der, was hier auf der Erde sind. Die leben nur diese Erde, die leben nur dort, was hier vor den Augen ist. Auch die wollen das alle sein. Und so, das ist nicht zum Grülen, aber wenn wir das so tupfen und dann auf einmal merkt, dass mein Sens, dass das ein wertvolles Buch ist, was uns als hingeloten worden. Und dann in der 8. Vers, dann sagte das steht, ich sehe das O und das O. Der Anfang und das Ende, sagt der Herr. Die du es, die du wir und die du kämpft, der Allmächtige. Nu haben wir das dritte Mal, was er sagen, dass er kommen wird. In dieses Kapitel. Und wir haben noch plus 8 Vers gelesen. So, das uns am Anfang von dem Buch, das sehr klar merken, dass wir sollen bereit sein, wann er kommen wird. Und er wird kommen, das sagt er in 7. Vers, dass eine Wolke wird kommen.
Wir lesen uns in Apostelgeschichte, das erste Kapitel, ich glaube, das erste Kapitel, wo der Engel kommen und sagen, dass das Jesus, den je nu sahen im Himmel fahren, den wo je krank soll sein in der Welt in Wahrheit kommen. Dort seht ihr dann aus Jesus von der Erde fahren. Und hier sagt er uns, dass er ist der Erste und er wird auch der Letzte sein. Er ist der Erste und er wird auch der Letzte sein. Und so, durch kann wir sehen, dass er versucht uns nicht Dinge so half und half zu lassen. Er hat versucht, so klar zu merken, dass ich nicht wollen kann sagen, dass, oh, ich habe das nicht gewusst. Er will, dass ich und du das verstehen kann, dass er Wort weiterkommt. Und dass ich und du verreit sind. Und dass wir von diesen 7 Jahren ansluten regieren und ansluten leiden, wie es das sagt. Was wird die 7 Jahre? No, Jesaja nur, dann sagt das, dass es steht. Ich will das noch mal einmal lesen. So, ab dem wird den Herrn sein Jes kommen in Jes von Weisheit, Verständnis, Ruht, Kraft, in Jes, der den Herrn kennt und am irrt, in den Herrn ihren wird eine Freiheit sein. Er wird nicht bloß tun und rechten aus was er sieht oder hört. So, von dem Wort an uns gibt. Wenn wir nicht sagen, das sind 7 Gäste, die für den Thron Gottes sind, so dort ist dann so hoch, das können wir nicht haben. Aber wenn wir uns dem ein klein betrachten, was von Gäste, an was wollen die sein, wenn es sehen uns in Offenbarung, das 3. Kapitel, dass diese Gäste wir im Bild, wo Jesus wir, und dann in das 5. Kapitel auch, das Gäste, die sind, wo Jesus wir, das bedeutet klar, und dann in Jesaja, da seht dass das alles, was aus der Stamm David, was rauskommt, an den wollen diese 7 Gäste sein. Und wo die wollen sein. Und so, wenn wir in Jesus leben, dann haben wir diese Weisheit gekriegt. Dann haben wir uns als Königs und Priester gemerkt, was wir ein Verlangen haben, nur diese Weisheit nur zu leben. Die wir ein Verlangen haben, verständlich zu leben. Ein Verständnis, was der Herr von uns verlangt. Dann ist das in uns Verlangen, dass wir dort leben wollen. Und dann gehen wir auch noch Ruhe bei dem Herrn, wenn es heißt, der Ruhe. Und er ist auch der, der uns die Kraft gibt, an das Leben zu leben. Dass wir nicht wollen, durchgedrückt und anmutig sein und uns nicht rot weiten. Er ist die Kraft an uns. Wenn wir sagen, wir sind die, die gerat sind. Wir sind die Priester, die Königs. Und dann, da wir den Jesus Gottes Anerkennung geben, und der wird an uns Frucht bringen. Und wir wollen mit Frieden dabei leben. So, und dann, in der 9. Vers, so ich sage noch mal kurz Englisch gekommen, ich will noch ein bisschen wieder. Aber der 9. Vers, da sagt es steht, ich, Johannes, mein Bruder und Kamerad, an den Lieden und an Gottes Recht und an der Geduld, die wir durch Jesus Christus haben, wir auf der Insel Patmos, weil ich dort Gottes Wort geredet und von Christus gepredigt habe. So hier, nu sind die Begrüßungen gekommen. Und hier fängt er an mit mitzuteilen, was passiert ist mit ihm und woran er da ist, wo er ist. Das sagt, er wir ein Bruder an Christus. Er wir einer von den Aposteln. Ein Kamerad, sagt er. Er wir auch einer von denen. Und er wir auch einer von denen, die an den Lieden teilnehmen können. Und in anderen Worten sagt er, ich bin auch der, der kann für Christus lieden. Mir tun sie weh, mein Körper tun sie Tausaten, wenn ich für Christus reden da, predigen da. Das ist, was er hier versucht zu erklären. Und sagt er, und ich bin hier auf der Insel Patmos, und in anderen Worten, wir haben sie auf der Insel abgeführt, wo nicht Eten ist, und wo nicht viel was ist, wo keiner sich was kümmern, dann wo ich jemanden stirbt. Und wo wen sind ich da? Er sagt auch dort, er sagt, wenn ich
ganz dries van Jesus Christus geredet. Ik heb mensen verzocht met te delen wer Jesus is. Ik heb verzocht dat in om hart te leiden dat der Jesus Christus kan je de zinden vergeven kan. Der dat bloed wat hij heeft laten raan, kan je reingewaschen worden van de zin. Dit had hij verzocht dat volk met te delen en dat had eindgesteerd en dan vierden ze aan op de insel Patmos nap, wo groot zo keine chance weer dat mens wat kan leven blijven. Unless van andere mensen worden aan de wat toevieren. En zo, dit is waar Johannes weer. Wanneer we ons nu laten doen, wat van alle had Johannes als dit passiert? Schrijven zijn een beetje verschieden, maar zij meerlijk dat hij wat zijn 96 jaar oud was. 91 jaar anyway. En zo, hij weer door alleen verloren. Hij wist dat zijn partner, wat dat evangelium gediend hadden, de apostel, die werden al alle doodgemerkt worden, wien ze gepredigt hadden. En dat hij nu gepredigt had, hadden mensen bloos nog gesteerd. En hadden ze hem daar alleen aangevierd. Dat is waar Johannes zich bevingen deed. En dan zegt hij, in de 10e vers, in een Gottesdag wie ik im Jes. In een Gottesdag. Hij zei, aan een zindag, dan nam ik me waar tijd na te denken, wer deze radung weer, wat deze erleuzing weer. En ik nam me tijd na te denken, wat passiert is. En waarom ik hier ben. En wo ik God wat kan beter doen. Nu heb ik keine gelegenheid te mensen te reden. En zo staat, we kunnen ons daar in kop draaien laten, wat Johannes alles is, daar in kop gedraaid. We weten niet. Maar we kunnen zijn dat aan veel dingen daar in kop gedraaid zijn, als hij doet wat je was. En een zinnig, als ik de waarom zo raak nalaten deed, dan zegt het, en hier hing mir eine Lüderstem zoals uit eine Trompet. So, als hij zich dus een aanloten deed, dan op einmal hier dan een luide stem. Nou, en hij werd ook ganz alleen op de insel, er werd geen andere mens. Maar nu hier hij doet een stem. En zo, we kunnen ons niet anders verstellen, als hij wat wat weißt du, wat passiert nu? De 11e vers zegt het, die zegt, ik zie dat A en dat O. De eerste en de laatste. Wat du zet, schreef in een boek en checkt dat naar de 7 gemeenten in Azië. Hier komt de opdracht, wat hij zal doen. Ik had eerst al een beetje wat van je reden. Maar hier is het de opgave wat Johannes hier kreeg. Zegt het, wat du zet, schreef in een boek en checkt dat naar de 7 gemeenten in Azië. Naar Ephesus, naar Smyrna, naar Pergamon, naar Thyatira, naar Sardis, naar Philadelphia en naar Laodicea. Deze gemeentes, die fehlt deze brief, die fehlt openbaringen. En ik ben gekomen de met te delen in andere wereld. Dat zeg ik niet graag zo, maar dat is een beetje zoals dat een andere wereld wordt zijn. En dan in de 12e vers zegt het, dan draai ik me om te zijn wem zijn stem ik reden hier. En als ik me aankijk, zag ik 7 goldene lampenholen. 13e vers. En midden mang de lampenholen einen, den dat ze zag als een mensen zien, die had een kleid aan, dat aan dat wat op de feit hangt, en een goldenen gard over de bras. 14e vers. Zijn haar op de kop werden als witte wal, wit als sneeuw, en zijn ogen als een vuurvlam. Zijn Feit blinkerten als geschmoltenes, gewichtet Messing, en zijn stem weer zo als een groot, ruischend water. In zijn rechterhand had hij 7 stierens, en uit den mond kwam aan een scherpet, dubbelschnijdend zwaard, en zijn gezicht weer zo als wanneer de zon in volle kracht schijnt. Dit is wat Johannes zegt als hij zich aandraait. En zo,
hier wird wir noch ein Schöpf Dinge kann uns nennen, was die alle bedeuten tun und was das alle meinen. Aber das sagt hier, das erste, was als er sich andrehen, was er sagen wird, wären 7 goldene Lampenholer. So ein anderer wird, wir haben von der nicht diese Dinge, wo wir die Lampen absahen. Vielleicht haben wir so eine Living Room. Aber wir haben die meisten der Balken an der Ceiling hängen. Aber die anderen Zeit hatten sie viel diese Stands. Und daarboven hadden ze ihre Lampen ten dagen. Dat zijn we im Haus. Johannes, als hij zich andreht, de weer een stem, die had hij gehoord. Aber nu wat hij de handje in der, zag hij bloß 7 zo'n Lampenholders. Wir sehen manchmal Bilder von, wo ein Sturm steht und dann sind 7 so eine Beter, wo der Boden kann in Candle brennt, deutlich brennt. Und so hier sagt er, wir in 7 Stück. Und was will er sagen, uns mit diesen 7 Lampenholer? Da wo wir Lothar nach Meier abkommen, was sind diese 7 Lampenholer? Und dann lassen wir uns hier auch, dass er hatte 7 Stirns in seiner Hand. So, was sind diese 7 Stirns? Ich sage, dass meine Zeit ist aufgerannt, wir wollen hier so bloß vorher merken und dann das nächste Mal wieder. Aber wenn wir uns da ein bisschen anschauen, was sind diese 7 Lampenholders? Was sind diese 7 Stirns? Wenn es dort ist, was Johannes sagen wird, als er sich andreht und checkt. Er hat diese laute Stimme gehört. Und der Stimme, die sagt, dass ich bin der Erste, ich bin der Letzte. Wir lesen in 1. Mose, dass als die Welt gemerkt wird, dann wie Jesus, wie Gott durch, und sie mögen die Welt, sie mögen die Menschen, und dort ist, was wieder geproduziert ist, und von der an sei wir auch dort, wo Jesus kam, aus der Menschheit so verdorben ist, der Sündenfall im Garten Eden wir, dass Jesus kam, das war ein Licht zu stellen, dass du eine Radung wird, dass du eine Gemeinschaft sein mit Gott. Er kam dort alle Handstellen, und hier so, ganz verschmähten von allen Menschen, allein auf der Insel, wo kein anderer war, sei wir aber ein Ding. Und dort eine Tag, ich sage, dass wir sehr wichtig, dass wir uns dort bemerken tun, das ein ist, even wenn Ram uns auch nicht ist, wo wir uns anholen können, wo wir uns abverloten können, aber die Gemeinschaft mit Gott, die ist danach immer weiter treu. Johannes wird ganz allein, aber das sagt an einem Sonntag, als er sich war Zeit nahm, yes mit Gott in Gemeinschaft zu sein, dort, wo er diese Offenbarung kriegen wird. Was wir davon lernen können, ist, dass Johannes wieder und dann, wenn er auch ganz allein wird, von allen Menschen verschmähten, aber diese Gemeinschaft mit Jesus, die wird ihm wichtig. Und die hält er. Und so dann sagt Jesus auch, dass das wird der rechte Person, die diese Botschaft nur seine Gemeinde übergeben. So wenn Johannes da auch ganz allein auf der Insel war, wo keine anderen Menschen wären, da wir aber das eine noch klar, dass Gott wird für einen Weg sorgen, dass dort, was Johannes hier abschrieben, dass dort wird nur die Gemeinde kommen. Und wir sehen das von der an, dort erst der Hand gekommen. Ich weiß nicht, Krag, wo das mit Johannes sich vorangenommen, als er nach war erst gekommen, oder als er gestorben ist, auf der Inselpartner, das hat mir nicht sagen, ich noch nie studiert. Aber was mir wichtig wäre, dass diese Gemeinschaft von allen Menschen verschmähten, wird bestraft für von Gott sein Wort reden, haben wir nicht durchgeschlagen und gedacht, dass Jesus hat mich verloren. Jesus hat mich angeschmiert. Wir immer waren noch dabei und mit Armatik in Gemeinschaft sein. Er hat sich selbst daheim mit Jesus in Gemeinschaft zu leben. So, und ich hoffe, das ein klein bisschen könnt ihr auch noch merken von Offenbarung. Du hast sehr viel Band. Das ist sehr viel, was wir davon lernen können. Und die nächste Gelegenheit, was ich habe, hier mitzuteilen, dann will ich von das wiedergehen, das Kapitel wieder einbringen. Und wir wollen noch mehr von dort haben und sagen, dass wir uns was lernen
en dat het kan. Dat grootste part en dit is mijn wens dat we Offenbarung niet in den zijn lezen, wo gruwelijk dat is en wo schrecklich zich dat alle hier en dat. Aber dat we deze wertvolle boodschap eruit nemen, wat we zijn, wat Johannes gekregen dat, into de gemeindes wiedergeven dat. Dat is mijn verlangen. We hebben nog afstand te beden voor het passend is. Vater in Himmel, we danken die voor wer du bist. Vater, besonders danken wir dir, dass du die uns geopenbaard hast und dass wir ein Verlangen haben, mit dir in Gemeinschaft zu leben, Jesus. Da danken wir dir ganz besonders für. Vater, er sind viele Dinge, die wir hier auf dieser Erde beleben, was uns körperlich nicht interessieren, was uns nur ans Denken, nur arg verkommt. Und Vater, so vielmals lassen wir uns von dir doelrichten, lassen uns von dir bingen. Vater, ich bete, möchtest du uns verzeihen, möchtest du uns Kraft und Weisheit geben, dass wir erkennen, was an der Erlösung bei dir zu finden ist. Und dass wir an dir in der Gemeinschaft auch ganz verstanden von anderen Menschen kennen, Freudigkeit und Mut und Kraft kriegen. Vater, wir wollen uns dir anbefehlen, sehen uns durch das Tag, wo immer wir sind, und schenkt, dass wir Kinder vom Sehen sind. In Jesus' Namen. Amen.